bleibt immer gleich. Und somit grüß Gott zurück zu Fallout 4 in einer ganz, ganz, ganz neuen Aufnahme. Ja, schau, das sind die, wie heißen's? Die, na, die Power-Rüstungsheinis, ne? Die Power-Rüstungszapfhähne. Richtig, genau so mögen wir es, wenn alles ruhig ist. Ja. Das ist jetzt wieder eine ganz neue Aufnahme, ganz aktuell. Und schau, wie du siehst, ich glaub, wir sind jetzt mittlerweile bei Level 60 angelangt. Da, wie du siehst, Level 60. Glück ist bei plus 60. Wie hab ich denn das bitte gemacht? Na leck mich in Arsch. Tja, wurscht. Das werden wir schon irgendwie rausfinden. Ich weiß es nicht. Frag mich bitte was Leichteres. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall. Wie du siehst, es ist einiges los im Commonwealth und wir haben ja genug zu tun. Inventar, das intervenierte, Daten, Aufgaben. Wir haben da einen abtrünnigen Roboter noch aus dem Dingensbums. Jamaica Plain, das ist da herüben. Also du hast diesen abtrünnigen Roboter, das wird halt unsere Aufgabe. Genau, das machen wir. So, da, wir sind in Jamaica Plains angekommen und müssen diese Roboter vernichten. Das große Problem ist, dass uns da irgendwo, ich glaub, Supermutanten entgegenlaufen werden, tun, möchten, wollen. Sie sollten in Zukunft besser aufpassen, wo Sie hintreten. Ada, Ada, jetzt erzähl ich dir das noch einmal. Unser Charakter, auch dein Begleiter, der dich da aus diesem Automatron-DLC-Chaos geholt hat, der hat nicht alle Tassen in der Schleuder. Du siehst das eh, der läuft mit einem Teddybären mit einer Zigarre im Mund umetum. Ach Gott, Ada, denk ein bissel mit. Ah, die hab ich schon zerwurzelt da. Wie du siehst, wir sind unterwegs mit der Gut-Glück-Knarre und die wird uns aber hoffentlich gut Glück bringen, weil wenn nicht, dann, ja, dann ist es halt so. Was machen wir? Warte mal, also wir haben ja gesagt, die abtrünnigen Roboter. Wie du siehst, ich bin grad ein bissel verwirrt. Ich hab die letzten Wochen, ja, auch Monate damit verbracht, dass ich den Charakter auf Vordermann bring, die Siedlungen auf Vordermann bring. Es war jetzt ziemlich, ja, ich sag einmal, eine sehr anstrengend bis nicht schöne Zeit. Aber wir werden schon beschossen und ich muss nur schnell eine andere Waffe auch raussuchen aus diesem Schas. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Ich war zu langsam. Oh. Ziel wiederentdeckt. Ja, Ada, das freut mich für die. Ja. Alter, das kommt davon, wenn du zu lang nimmer spielst, weißt? Boah, also der Supermutanten-Selbstmörder, der ist jetzt gekommen wie auf Befehl, wirklich. Wo liegt die Ada? Ah, die hat natürlich. Oh Gott, bitte nicht. Wenn Sie da draußen sind, das wäre es vorerst. Sie sind weg. Ja, aber ich hör Supermutanten. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Wow. Spatula, na bitte. Ja, ja, du schon, du. Sind Sie verletzt, Ma'am? Nein, Ada, wir sind ein Superteam, das sag ich dir. Oh. Oh. Ja, herrlich, Baby. Falls du dich fragst, Nuka zum Beispiel, falls du dich fragst, wo deine Waffe ist, die hab ich nicht mit, die ist im Commonwealth gut versteckt. Und wenn ich Munition find für die Waffe, wird sie derweil gehortet und aufbehalten, aufbewahrt. Sehr gut aufbewahrt sogar. Und wenn wir dann einmal genug Munition haben dafür, jetzt setzt sich das faule Luder wieder hin. Wenn wir dann einmal genug Munition dafür haben, werden wir's einfach nehmen. Nur momentan haben wir net viel Muni dafür. Ey, da aus dem Weg, du. Schwarzbrenner. Impro-Pistole, die können wir noch zerlegen. Da kriegen wir wenigstens was dafür. Ja. Aber weißt du was? Wir werden da jetzt ein paar Stunden napseln und dann werden wir weiterschauen, was sich halt so weiter ergibt. Wie gesagt, ich hab jetzt einige Monate nicht Story gespielt oder einige Wochen. Ja, Monate sind's aber, glaub ich, aa ein bissel. Es ist lang her, ja. Also musst du mir ein bissel verzeihen. Dauert ein bissel. Supermutanten, Selbstmörder. Ah, ist das schön, wenn du am Tag da spazieren gehst. Aber warte mal, da liegt ja mehr umetum. Robohirn, Ketten. Okay. Cybermech, okay. Oh. Aber sag einmal, wie viel Supermutanten, Selbstmörder hat's denn da gegeben, bitte? Das ist ein Minuteman. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Entschuldigung. Was? Aha. Entschuldigung. Ja? Heast, Preston, was hast denn da für unnötige Truppen beinand? Ja, das sieht man eh. Naja. Die haben wahrscheinlich auch so viel zu tun, dass sie immer wen anderen vorschicken müssen. Da bitte, das sind faule Schweine, haben ja Kaffee getrunken, bevor sie was tun. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag, das heast. Tja, jetzt stellt sich halt nur die große Frage, was machen wir jetzt wirklich? Denn ich habe keinen Blasenschimmer, also die Blasen am Fuß werden größer, aber alles andere kürzer, gell? Ja, nehmen wir das. Wollen wir jetzt wirklich Supermutanten angehen? Zu spät. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Was? Was? Scheiße, da muss ich aufpassen. Was, bei der Ada wirkt das alles so automatisiert, gell? Was, der hat Lasermusketen? Kaum zu glauben. So geil die Waffen auch is. Ist sie jetzt schon mittlerweile an ihrer Schadensgrenze angekommen. Ja, Ada, tob dich aus. Tob dich aus, Mädchen. Ich hab ehrlich nix dagegen. Du bist das beste Stück, was ich hab. Wirklich. Ada, du bist ein Traum. Du bist wirklich ein Traum. Warte mal, wir könnten doch unser Charisma um zwei Punkte erhöhen. Na, einen Punkt. Warte mal kurz. Oh yeah, baby. Heast, Alter! Sau ein bissel. Warte mal kurz, warte mal kurz. Jetzt hab ich da ein bissel ein kleines Problem. Oh. 105. 105 Pünktle. Die tun wir da her. Ok. Oh, 150. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Da ma da her. Wir müssen sowieso e bissel, na, wie heißt's? Munition sparen. Noch. Widerstand ist zwecklos. Verwundet. Wow. Das nenne ich einen Begleiter. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Oh. Strafend. Was? Schwerer Fallensteller, Brustteil. Wirft 10 % des Nahkampf. Oh. Mädchen, ich habe mich in dich verliebt. Ich hab schon immer gewusst, dass die Ada geil is, aber so geil. Naja. Was hammer da herinnen? Nix. Cola. Da hammer e bissel was, da hammer e bissel was, da hammer e bissel was. Was hammer da drinnen? Da hammer das, da hammer das. Das is aa super. Ja, super. Juhui! Na heerst, du schaust, schau da das an, heerst. Ada, unaufhaltsam, jawohl, sie stellt sich jeder Gefahr, geil. Ach ja. Da schauen selbst die legendären Supermutanten aus wie Können wir bitte weitergehen? Ich möchte hiervon nichts in meine Schaltkreise bekommen. Ach, schön. Ach ja. Is Silence, das kennt ma eigentlich machen, gell? Da unten nix. Also, wir spazieren da jetzt mal weiter. Kann ma. Da in dem Parkhaus is ja noch irgend. Was hören? Ah, das is im Silence drinnen, gell? Gibt's da irgendwas? Nö. Wohl nix gewesen. Ja, ja. Geräusch? Ach ja. Jetzt überleg ich nur grad, was kennt ma jetzt machen. Weißt was? Wir werden einfach da reingucken. Ich höre Zeug, das gar nicht da sein. Ich höre Zeug, das gar nicht da sein. Der Witz is schon so abgedroschen, da fängt einem ja glatt der Schlüpper ins Bluten an. Okay, Ada, meine Süße. Hinein da mit uns. Was das? Ich. Nicht was das. Sorry, Ada, sorry. Ich habe etwas entdeckt. Was? Ich höre was. Kurzen Augenblick. Level hammer noch keins, gell? Na. Sturmgewehr 54, der Gatling Laser. Ich probier die noch einmal. Du da sein, du da sein, nicht verstecken! Verschwunden, aber nicht vergessen. Greife feindliches Ziel an. Unaufhaltsam. Sehen Sie sie, Ma'am? Ich glaub, ich werd da den Schaden e bissel im nächsten Level, Dings, werden wir da e bissel mit dem Schaden aufgehen. Ja, ja, du wütend, ich werd dir gleich zeigen, wer da wütend is. Glaub mir's, Alter. Du wirst wüten und der Charakter wird Eier brüten. Kann ich dir versprechen. Wart einmal, wenn ich da fertig bin mit dem Scheiß. Ja. Cool. Cool. Oh. Stürmle-Gewehrle. Ich kann nichts entdecken. Net? Dann schau einmal, Mädchen, da is genug da. Da waren wir auch schon dran. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Ada, du bist ja ganz a Schlaue, du. Ich glaub, da unten im... Das werden Sie bereuen. Aha. Keine Angst, Ma'am. Wir werden siegen. Super Hammer, den wollt ich schon immer haben. Oh. Oh oh. Ja klar. Mein Charakter hat ja eine Wahrnehmung von minus 3000. Brauchst du nur schauen, da. Wo war denn der Scheiß? Da, schau. Minus 3000. Da, das darf dich net täuschen. Das soll minus 2 stehen, aber das heißt minus 3000. Das heißt, ergo musst du damit rechnen, dass unser Charakter net weiß, ob er überhaupt lebt, ob er überhaupt lebensfähig is. Naja, lebensfähig is er schon, also es kommt halt von einem Firma dumm rein. Die Kuh. Muh. Ada, I need you. Bei den Reparaturen weiß ich zu schätzen. Ja, bitte, Mausel. Ich sehe mein Ziel nicht mehr. Ich sehe mein Ziel nicht mehr. Ja. Verdammt, Alter. Netter Versuch, Arschloch. Netter Versuch, Arschloch. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Ja, danke, Mausel. Na, das is a Glick, ha? Naja. Wir werden uns da schnell verstecken. Das wird a Versteck-dich-täglich-Episode. Visiert. Die 556, das is genau die, die ich brauch für Nuka sei Waffen. Aber wart einmal, was is denn das? Das is ja eigentlich Angriffe mit nicht automatischen Gewehren verursachen doppelten Schaden, ignorieren 30 % des gegnerischen Rüstungswert und haben eine um 2 % erhöhte Chance auf Verkrüppelung. Naja, weißt du was, dann werden wir das halt einfach nehmen, gell? Ja. So, jetzt probieren wir nochmal dich. Doch keine so große Bedrohung. Sie ist so dermaßen geil. Die Kleine. Du mich sehen, Mensch? Das dein Tod! Echt? Aha, na ja gut. Na ja, was der Supermutant net weiß, ich brauch nur neu laden, wenn ich gespeichert hab. Ja. Also da hab ich ihm einen Vorteil gegenüber. Ja, okay, was natürlich auch wieder Blödsinn is. Weil das is ja eine, wie sagt man, das is ja eine Klon. Aktiviere Waffen. Auf Nimmerwiedersehen. Na ja gut, macht ja aber auch net viel mehr Schaden. Aber is wurscht, wir sollten das alles einmal ein bissel weiter ausbauen. Also das, scheiß drauf. Jetzt werden wir uns noch mit dem zufrieden geben, was wir da haben. Und danach werden wir uns die Waffen mal näher anschauen. Wenn Sie dort sind, finden wir sie. Ja, so werren mer das machen. Bei Zeiten werren mer uns das dann genauer anschauen und die Waffen dann a bissel auffidrahen mit dem Schaden und so. Ja. Ich war ja da bis jetzt eigentlich aa immer zu faul dafür. So, wo sind sie denn jetzt? Kuckuck. Ada, du hast super Arbeit geleistet. Die Zukunft, Zion! Ja, ja. Wart noch. Wart noch, du Supermutant. Wann da der Charakter aa net drüber radiert mit Fußpilz. Eure Zeit um, Mensch. Echt? Na ja, wenn er meint. Oh, Munitionskiste. Wie schön. Da haben wir noch en Safe. Ach ja, ach ja, ganz entspannt. Ja. Ganz entspannt. Du musst mich zuerst einmal finden, du Arsch mit Ohrwascheln. Jemand da? Ich tät einmal schauen, Depperter. Wo ist denn? Es ist gefährlich, im offenen Gelände herumzustehen. Gehen wir weiter. Es ist auch gefährlich, im offenen Gelände die Glocke zu aktivieren. Wart a bissel, wart a bissel. Was? Wer hat Angst? Ja, ich hab Scheißangst. Scheißangst ist die Weiterdefinition einer Weiterdefinition. Aha. Na bitte. Wo du hin? Ich dich finden, dich umbringen, Mensch. Okay, die teilen sich aa a Hirn. Bau, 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 bau. Wart, Ada? Hey! Ja, Ma'am. Sicher. Werfen Sie einen Blick darauf. Ich spür nämlich schon, dass mei Spiel wieder a bissel zittert, weißt? Einer von uns überleben. Und das nicht du sein. Aber halt zusammen, du Warze. Oh. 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 Selbstdiagnose abgeschlossen. Ich freue mich, melden zu dürfen, dass ich in nächster Zeit nicht auseinanderfallen werde. Ada, das is so schön, dass du net auseinanderfallen wirst. Uah! Bitte entschuldigen Sie, aber verschwunden, aber nicht vergessen. Ja, was soll ich da sagen? Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Dieses Mädel hat's drauf. So da. Bau, bau, bau. Hörst, was is denn da passiert? Ich weiß net, warum die NPCs und Supermutanten alle immer Partys feiern müssen. Was hammer denn da alles? Das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das. Aha, das könne mer wieder net mitnemme. Das freut mich aber wirklich. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Und die Sorgen sind vorbei. Irgendwo gibt's ja noch ein Geheimnis mit einer Mitarbeiterin, die sich in einen Schrank oder in so eine Hintertürbaracke eingenistet hat oder was weiß ich, keine Ahnung. Employees only. Also nur für Plädoyeriker oder so irgendwas, keine Ahnung. So, oder? Her damit. Das wär's. Oh. Na, heast. Haha. Aber wart einmal, da kommt mir irgendwo so ein schönes Hundi. Tja, aber wo ist Hundi? Geräusch? Wir haben Gesellschaft. Oh. Radiumgewehr. Steckt das Ziel in Brand und verursacht 15 Punkte Schaden. Ja, Wautzinger Sepp. Heute kein Kampf. Net? Na, schad. Aber wir könnten das Gewehr ja mal benutzen. Probieren wir's einmal. Boah. Jemand da? Ja, ich bin da, du. Was ist das? Da ist irgendwas, wurscht. Interessiert mich jetzt da gar net. Nichts gewesen. Nichts gewesen. Ich was hören. Schau dir das an. Das nennt man Flatulenzakäse. Schau, schau. Wohl nichts gewesen. Wenn die Fürze zu brennen beginnen. Hä? Was ist das? Ich höre ein Zeug. Das Geräusch da! Was das sein? Ist der über mir? Ist der unter mir? Wo ist dieser Supermutantenarsch? Was das? Ich schau mal auf. Was? Wer da sein? Was? Wer da sein? Wieder spielen Streich. Das sind noch drei. Ah. Blöde Geräusche. Bringen wir es zu Ende. Gut gemacht, Ma'am. Naja. Habt ihr das gehört? Wir müssen die Waffen alle herrichten, es hilft nix. Ich hab keine einzige davon hergekriegt, ich bin aber selber schuld, gell. Ja. Ich glaube, Sie sind entkommen. Nee. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ja, sind wir. Gefunden. Eda. Boah, aber einiges aushalten tut sie schon, gell? Also, Mädel, du bist mir nimmer wurscht. Da gibt's ja. Ausgezeichnet. Genau, wir haben eine Frisur freigeschaltet. Etwas, um sich die Zeit zu vertreiben? Natürlich, natürlich. Was soll ich denn sonst tun, Mädchen? Ich kann froh sein, dass ich jetzt noch net Saufen angefangen hab. Du weißt ja, Preston und so. Also na, du kannst den Preston ja gar net kennen. Der beste Mann im Feld.